Setzen Sie ein. Präteritum. Perfekt. Halten. Hielt. Hat gehalten. Schneiden. Schnitt. Hat geschnitten. Brennen. Brannte. Hat gebrannt. Stielen. Stahl. Hat gestohlen. Weichen. Wich. Ist gewichen. Erwiegen. Erwog. Hat erwogen, oder? Erwägte. Hat erwägt. Bitten. Bat. Hat gebeten. Bieten. Bot. Hat geboten. Beten. Betete. Hat gebetet. Gleichen. Gleichen. Glich. Hat geglichen. Nennen. Nannte. Hat genannt. Schmelzen. Schmolz. Ist oder hat geschmolzen. Schwinden. Schwand. Ist geschwunden. Werben. Warb. Hat geworben. Stoßen. Stoßen. Stieß. Hat gestoßen. Lassen. Lassen. Lies. Hat gelassen, oder lassen. Graben. Grub. Hat gegraben. Laden. Lut. Hat geladen. Schreiben. Schreiben. Schrieb. Hat geschrieben. Üben. Übte. Hat geübt. Rinnen. Ran. Ist geronnen. Rennen. Rennen. Rannte. Ist gerannt. Lien. Lie. Hat geliehen. Lien. Lie. Hat geliehen. Geschehen. Geschah. Ist geschehen. Raten. Ried. Hat geraten. Kommen. Kam. Ist gekommen. Sinken. Sank. Ist gesunken. Steigen. Steigen. Stieg. Ist gestiegen. Finden. Fand. Hat gefunden. Lügen. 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 Log. Hat gelogen. Stehlen. Stahl. Hat gestohlen. Betrügen. Betrog. Hat betrogen. Vertagen. Vertagen. Vertagte. Hat vertagt. Laden. Lut. Hat geladen. Werfen. Warf. Hat geworfen. Werfen. Hatig. Wenn ihr nicht blijft. Gettet hat. stirllen. Sink. Untertitelung des ZDF, 2020